أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Den Zweck seines Kommens und die Notwendigkeit eines Reformers in diesem Zeitalter beschrieben. Er hat bewiesen, dass seine Entsendung von Allah aus ein absolutes Erfordernis der Zeit ist und dass sein Kommen in Übereinstimmung mit der Praxis Gottes und den Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist. So hat der verheißene Messias a.s. gesagt: Zur Vollendung der Argumentation möchte ich nun zeigen, dass Gott, der Allmächtige, der dieses Zeitalter voller Dunkelheit und tief versunken in Achtlosigkeit, Unglauben und Götzendienerei vorgefunden hat und der das Schwinden des Glaubens, der Aufrichtigkeit und Gottesfurcht und Ehrlichkeit beobachtet hat, mich gesandt hat, um die intellektuellen sowie die Taten betreffenden Wahrheiten und die moralischen sowie die Glaubenswahrheiten in der Welt wiederherzustellen und den Islam vor den Angriffen zu schützen, die diesen göttlichen Garten unter dem Deckmantel der Philosophie, des Naturalismus, des Libertinismus, des Polytheismus und des Atheismus schädigen wollen. Deshalb, o Sucher der Wahrheit, überlegt, ob dies nicht die Zeit ist, in der der Islam göttliche Hilfe benötigt. Ist euch noch nicht klar geworden, welche Heimsuchungen der Islam im letzten Jahrhundert, dem 13. Jahrhundert, erlitten hat und welche unerträglichen Wunden wir durch die Ausbreitung des Irrglaubens zu ertragen hatten? Wisst ihr noch nicht, welche Katastrophen den Islam heimgesucht haben? Wisst ihr nicht, wie viele Menschen den Islam verließen? Wie viele zu Atheisten und wie viele zu Christen wurden? Und wie viel Polytheismus und wie viele zu Christen und Naturalisten wurden? Und wie viel Polytheismus und Ketzerei an die Stelle des Monotheismus und der Sunna des heiligen Propheten traten? Und wie viele Bücher in der Welt zur Widerlegung des Islam geschrieben und veröffentlicht wurden? Denkt darüber nach und sagt, wäre es nicht notwendig, dass Gott in diesem Jahrhundert einen Menschen schickt, der den Angriffen von außen widersteht? Wenn es notwendig ist, dann lehnt diese göttliche Segnung nicht wissentlich ab und entfernt euch nicht von der Person, deren Ankunft in diesem Jahrhundert unter den entsprechenden Umständen dieses Jahrhunderts unerlässlich war und von deren Kommen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam berichtet hat. Dann sagt der verheißene Messias a.s. über die Maßstäbe und Kriterien, nach denen die Wahrhaftigkeit einer zu erscheinenden Figur geprüft werden kann, Folgendes: Um eine Person als wahrhaftig zu akzeptieren, ist es nicht notwendig, dass über ihn klare, explizite Mitteilungen in einem himmlischen Buch vorhanden sind.
Wenn diese Bedingung notwendig wäre, so ist das Prophetentum keines Propheten beweisbar. Die Realität ist, um festzustellen, ob der Anspruch einer Person auf Prophetenschaft gerechtfertigt ist, wird zuallererst auf die Notwendigkeit der Zeit geschaut. Dann wird auch betrachtet, ob der Prophet zu der Zeit erschienen ist, die von den Propheten vergangener Tage festgelegt wurde. Zudem wird berücksichtigt, ob Gott ihn unterstützt hat oder nicht. Außerdem muss auch betrachtet werden, ob die Vorwürfe, die gegen ihn von den Feinden erhoben werden, vollständig beantwortet wurden oder nicht. Wenn alle diese Fragen zugunsten des in Frage gestellten beantwortet werden, dann kann angenommen werden, dass diese Person wahrhaftig ist, ansonsten nicht. Wenn wir uns die Frage stellen, ob diese Zeit einen Propheten benötigt, so kann mit Überzeugung gesagt werden, dass der Zustand des gegenwärtigen Zeitalters sich inbrünstig nach einem himmlischen Reformer sehnt, der den Islam vor interner Spaltung und externen Angriffen bewahrt, die lange verloren gegangene Spiritualität wiederbelebt, Gewissheit gewährt und dadurch die Wurzeln des Glaubens bewässert und so die Menschheit vor Schandtaten und Sündhaftigkeit befreiend, die Herzen zurück zur Frömmigkeit und Wahrheit zieht. Dies zeigt offenkundig, dass ich in Zeiten der Not gekommen bin und meines Erachtens nur diejenigen das ablehnen können, die stark vorurteilsbehaftet und engstirnig sind. Das zweite Kriterium, das besagt, dass der Anspruch auf Prophetenschaft zu der Zeit erhoben wird, die von den vorherigen Propheten vorhergesagt wurde, wurde ebenfalls mit meinem Kommen erfüllt. Die Propheten hatten nämlich prophezeit, dass der verheißene Messias am Ende des 6. Jahrtausends nach Adam erscheinen wird. So ist gemäß dem Mondkalender das 6. Jahrtausend nach Adam schon seit einer Weile vergangen und nach dem Sonnenkalender steht das 6. Jahrtausend kurz vor dem Ende. Also auch aus dieser Sicht ist es schon geschehen. Davon abgesehen hat uns der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass zu Beginn jedes Jahrhunderts ein Mujaddid erscheinen wird, der den Glauben reanimieren wird. Im 14. Jahrhundert sind nun 21 Jahre bereits vergangen. Hier spricht er von der Zeit, als er dies verfasst hat. Und wir befinden uns mittlerweile im 22. Jahr. Ist dies nicht ein Zeichen dafür, dass der Mujaddid bereits erschienen ist? Ob die anderen es nun glauben oder nicht, ob unsere Gegner die Zeichen des verheißenen Messias a.s. akzeptieren oder nicht, was sie jedoch selber immer wieder lautstark ausrufen und überall bekennen, ist, dass im Islam ein Mahdi bzw. eine Reformerfigur gebraucht wird, der das Schiff des Islam rettet, aber leider sind sie nicht bereit, denjenigen zu akzeptieren, der zu diesem Zweck bereits erschienen ist, gemäß den Prophezeiungen und des Erfordernis der Zeit. Gleichermaßen hat der verheißene Messias a.s. nicht nur einen bloßen Anspruch erhoben, sondern hierfür auch unzählige Zeichen präsentiert. Allesamt hier aufzuzählen ist schlichtweg nicht möglich. An einer Stelle erwähnt er, und ein großartiges Zeichen mit diesem Zeichen ist, dass seit bereits 23 Jahren in Brahine Ahmadiyya die Offenbarung existiert, dass die Menschen versuchen werden, diese Bewegung auszulöschen und jegliche Pläne schmieden werden, aber ich, also Gott, werde diese Bewegung vergrößern und sie zur Vollkommenheit bringen. Sodann wird sie zu einer Armee werden und sie werden bis zum Tag der Auferstehung dominieren. Ich werde deinen Namen bis an die Enden der Welt bekannt machen und Menschen werden von weit her kommen und finanzielle Unterstützung wird von allen Seiten kommen. Vergrößert eure Häuser, denn die Vorbereitungen dafür finden im Himmel statt. Er sagt weiter, schaut nun, von welchem Zeitalter stammt diese Prophezeiung, die sich heute erfüllt hat. Dies sind die Zeichen Gottes, die diejenigen sehen, die Augen haben, doch diejenigen, die blind sind, laut ihnen wurde noch kein Zeichen offenbart. Auch in der Gegenwart sind der Fortschritt der Ahmadiyya-Gemeinde, die Beitritte in der Gemeinde zu Hunderttausenden und das Wachsen in Opferbereitschaft Beweise von der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias a.s. Heute gibt es kein Land auf der Erde, wo seine Botschaft nicht angekommen ist.
wodurch seine Botschaft fromme Seelen nicht auf den Islam aufmerksam geworden sind und dadurch den Islam akzeptiert haben. Vielmehr kam es an einigen Orten vor, wo Allah der Allmächtige selbst Menschen recht geleitet hat und sie zur Gemeinde beigetreten sind. Trotz der Verfolgungen und Anfeindungen durch die Gegner hat Allah, der Hocherhabene, den Glauben der Mitglieder der Jamaat gestärkt und tut es auch weiterhin. So sind die Unterstützungen Allahs, die wir heute sehen dürfen, ein Mittel zur Stärkung des Glaubens eines Ahmadis. Ich möchte die Ereignisse von einigen Menschen nun vorstellen. Babai Islam Beg Sahib stammt aus Kirgisistan. Er schreibt, dass er in Kirgisistan aus Kashgar Kishtak stammt. Er sagt, der Anlass für meine Briefe ist, dass ich durch das Bait, das heißt durch das Treuegelübde, an den Imam Mahdi a.s. in den wahren Islam, also in die Jamaat, eintrete. Der Grund, wieso ich der Ahmadiyyat beitrete, ist, dass Hazrat Imam Mahdi a.s. die Vorzüge des Islam auf eine hervorragende Art und Weise präsentiert hat. Ich bin überzeugt, dass nur der Imam Mahdi die Vorzüge des Islam auf so eine Art und Weise erläutern kann. Er schreibt weiter, bitte beten Sie für mich, dass Allah mich gottesfürchtig macht und zu einem Praktizierenden der 10 Bedingungen des Bait macht. Dies ist die Aussage einer Person, die in einem fern abgelegenen Ort lebt. Nun ist sowas nicht nur an einem Ort vorzufinden, sondern jedes Land hat das Gleiche vorzuweisen. Aus einer Ortschaft der Provinz Maniema des Landes Kongo, hat ein Christ namens Feroz Majik Broschüren der Jamaat erhalten, in denen die Ankunft des verheißten Messias a.s. sowie der Segen der Institution des Khilafat erwähnt wurde. Nachdem er diese gelesen hatte, fand ein kompletter Wandel in ihm statt. Er sagt, ich war auf der Suche nach genau diesem Islam. Er hat das Bait geleistet und trat in die Ahmadiyyat ein. Genauso hat eine weitere Person, Hussein Sahib, durch das Lesen der Broschüren der Jamaat nicht nur das Bait geleistet, sondern begann die Botschaft selbst weiter zu verbreiten. Durch seine Tabligh-Arbeit, das heißt Verbreitung der Botschaft von Islam Ahmadiyya, durch seine Tabligh-Arbeit allein haben bis zum Zeitpunkt, wo sein Bericht ankam, 5 weitere Menschen Ahmadiyyat akzeptiert. Auf diese Art und Weise treten Menschen nicht nur selbst ein, sondern leisten auch Tabligh. Dies sollte für alteingesessene Ahmadis ein Anlass zum Nachdenken sein, denn sie sollten auch der Tabligh-Arbeit Aufmerksamkeit schenken. Als die Jamaat in einem Dorf aus der Region Shinyanga in Tansania etabliert wurde, beteten die Ahmadis anfangs im Schatten von Bäumen. Zu dieser Zeit begann ein Mann namens Mohammed von Guna, die Ahmadiyyat intensiv zu bekämpfen und zu befeinden. Er hatte sich mit ein paar Männern zusammengetan und überall rumsprechen lassen, dass diese Ahmadis gar keine Muslime sein würden und wir Muslime werden zügig hier eine Moschee bauen, womit er sich selbst meinte. Diese Person hatte von einer vermögenden Frau auch zusagen lassen, dass sie für die Moschee spenden wird. Auf der anderen Seite hat ein aufrichtiger Ahmadi, Ramazan Sahib, sein Land für den Moscheebau gewidmet. Die andere Person, die feindliche Person, hatte stark versucht, dass das genannte Stück Land in die Hände von Nicht-Ahmadis gelangt. Doch dieser Ahmadi blieb standhaft, sodass der Bau der Moschee der Jamaat begann und zu Ende gebaut wurde. In diesem Zeitraum kam die Botschaft der Jamaat sogar bis in das Haus dieses Gegners, des genannten Gegners an. Auch zu ihm nach Hause, der mit den Anfeindungen bestrebt war, kam also die Botschaft von Islam Ahmadiyya an. Und Allah hat seiner Frau und seinen Kindern befähigt, Ahmadiyyat zu akzeptieren. Und nun steht er mit seinen Anfeindungen allein da. Wenn nun diese Person mit Verstand begabt ist, und Menschen solcher Art gibt es viele, dann sollte für sie dieses Zeichen allein genügen. Denn trotz seiner Anfeindungen hat Allah in den Herzen seiner eigenen Frau und Kinder das Feuer für den wahren Islam entfacht. Seine Bemühungen blieben erfolglos. Kann etwa ein Mensch solch einen Glauben und solch eine Umwandlung herbeiführen? Auf gar keinen Fall.
Dies passiert allein durch die besondere Huld Allahs des Allmächtigen. So gibt es ein weiteres Beispiel von der Glaubensstärkung und der Unterstützung Allahs. Argentinien. Das ist jetzt ein ganz anderer Ort, weit entfernt, in Amerika. Manchmal sind die Begebenheiten aus Afrika, manchmal aus Russland, dann wiederum aus Amerika. Eine Frau von dort namens Marila Sahiba akzeptierte den Islam, doch aufgrund des schlechten Verhaltens der Muslime distanzierte sie sich immer mehr vom Islam. Sie war keine Ahmadi, sie akzeptierte bis jetzt nur den Islam. Als sie die Jamaat kennenlernte und sie in unserem Missionarshaus am Arabisch- und Islamunterricht teilnahm, trat sie nach einigen Monaten auch in die Jamaat ein. Sie sagte, ich habe durch das Bad Zufriedenheit erlangt, denn ich habe in den Lehren und Taten der Jamaat eine Harmonie gesehen und habe eine wahre Atmosphäre an Brüderlichkeit gesehen. In dieser wird jedem, ob alt oder neu, die Möglichkeit zu dienen gegeben und keine Art von Diskriminierung findet hier statt. Die Tochter der genannten Frau, welche eine Nicht-Muslima ist, die Tochter, ging in eine sunnitisch-islamische Schule, welche von den Arabern dort finanziert wurde. Als der Schulvorstand mitbekam, dass ihre Mutter in die Jamaat eingetreten war, setzten sie unter Druck und führten ihre Propaganda gegenüber der Jamaat. Als die Schulleitung mitbekam, dass ihre Tochter während eines Schulprojekts, anlässlich eines Schulprojekts, aus persönlichem Wunsch heraus für das Jamaat-Missionarshaus spezielle Dinge zur Dekoration hergestellt hatte, war die Schulleitung erbost darüber und sagte zu ihr, dass es sich für sie Schwierigkeiten ergeben werden, falls sie die Jamaat weiterhin unterstützt. Daher soll sie und ihre Mutter sich von der Jamaat trennen. Als ihre Mutter hiervon mitbekam, wechselte sie ihre Tochter ohne zu zögern auf eine andere Schule und sagte, jetzt sind wir beide beruhigt, dass wir nun nicht mehr wegen unserer Religion diskriminiert werden. Ich habe die Jamaat als wahrhaftig akzeptiert, daher werde ich vor anderen Leuten auch mit Stolz und Freude dies kundtun, auch wenn es anderen möglicherweise nicht gefällt. Das ist der Glaube, der in diesen Leuten entsteht. Russland. In Bukhara, Usbekistan, gibt es einen frommen Ahmadi namens Sunu Sultan Sahib. Er stammt aus Bukhara, Usbekistan, und er arbeitet in Russland. Er sagt, ich bin der einzige Ahmadi in meiner Familie und kläre meine Frau und Kinder stets über Islam Ahmadiyya auf. Es ist ein Wunsch von ihm, dass auch seine Frau und seine Kinder zu Ahmadis werden. Er sagt weiter, ich bete sehr viel, dass sie vom Licht der Ahmadiyya erleuchtet werden. Ich sah in einem Traum, dass der verheißene Messias a.s. in meinem Traum erschienen ist und seinen Kopf auf mein Herz gelegt hat und ständig die Surah Ikhlas dabei rezitierte. Hierdurch erfuhr ich große innere Ruhe und Erleichterung. Genauso sah ich in einem Traum, dass ich mit meiner Frau und meinen Kindern im Paradies bin. Dort sah ich auch Hazrat Moses a.s. und Jesus. Ich bekam durch diesen Traum die Zuversicht, dass mit dem Paradies Islam Ahmadiyya gemeint ist, da dessen Lehren paradiesisch sind. Und Allah wird durch seine Huld meine Frau und meinen Sohn auch in dieses Paradies einführen. Nach dem Traum waren erst ein paar Tage vergangen, als Allah das Herz meines 19-jährigen Sohnes, Diyar Begsun, für Islam Ahmadiyya geöffnet und er das Bad abgelegt hat. Für mich war dies ein sehr glücklicher Tag. Ich kann die Emotionen nicht in Worte fassen. Möge Allah genauso auch das Herz meiner Ehefrau öffnen und sie in den Schoß der Ahmadiyya bringen. Das ist der Eifer und Elan dieser Menschen. Als nächstes, eine neu konvertierte Frau aus Großbritannien sagt, dass sie einen muslimischen Hintergrund habe und einer stark konservativen, sunnitischen Familie angehört. Sie erzählt, uns wurde gesagt, dass der sunnitische Islam der wahre Islam sei. Eines Tages berichtet sie, dass sie in der Nähe ihrer Universität in Gillingham den Gebetsruf von der Nasir-Moschee hörte und daraufhin zu Hause ihrem Vater erzählte, dass in der Nähe ihrer Universität sich auch eine schöne Moschee befindet. Daraufhin recherchierte ihr Vater und stellte fest, dass diese Moschee den Ahmadis gehört.
Hierauf verbat er ihr strengstens dorthin zu gehen, da diese Moschee den Qadianis gehört und diese nicht an das Khatm-e-Nubuwwat, Siegel der Propheten, glauben würden. Hier auch wieder alles falsche Anschuldigungen wieder. Und dass diese einen eigenen Propheten ernannt hätten, etc. Daher bleib du fern von dieser Moschee, sagte er. Sie erzählt, zunächst hielt ich mich an diese Anweisung, doch mein Herz war nicht überzeugt. Ich fand, ich sollte mehr über die Ahmadis recherchieren, doch auf der anderen Seite war auch die Angst vor der Familie, nicht, dass ich erwischt werde und sie daraufhin wütend würden. In der Universität lernte ich einige Ahmadi-Studenten kennen. Mit ihnen hatte ich auch ausführliche Gespräche über Islam Ahmadiyya. Zunächst probierte ich die ganze Zeit, ihnen zu beweisen, dass der sunnitische Islam der wahre Islam sei, aber infolge solcher Diskussionen fand ich mehr Gefallen daran, mich über Ahmadiyya zu informieren. Dann habe ich von der Jamaat-Webseite mitbekommen, wo ich mir auch viele Videos anschaute und zu vielen Themen Inhalte zu lesen bekam. Ich hatte bezüglich des Islams einige Fragen. Auf diese bekam ich nirgends zufriedenstellende Antworten, doch als ich die Bücher der Jamaat studierte, bekam ich die gewünschten Antworten. Jetzt soll anstatt dass sie sich von anderen beeinflussen lassen. Es gibt auch ein paar Ahmadi-Jugendliche, die manchmal sich von den Fremden beeinflussen lassen. Dann erzählt sie weiter, wie sie anfing zu beten, dass Allah ihr ein Zeichen zeigen solle. Dies ist auch ein wichtiges Mittel, um zur Rechtleitung zu gelangen und den wahren Weg zu finden. Ungeachtet dessen, ob es neue oder alte Ahmadis sind, sollte man Allah darum bitten, dass der eigene Glaube festbleibt und Allah seine Zeichen zeigt und stets Rechtleitung gewährt. Sie sagt, dass sie in dieser Zeit sehr viele Träume gesehen hat. In einem Traum sah sie, dass sie an der Seite eines Flusses steht und auf der anderen Seite der vierte Khalif Rahmatullah in eine Halle geht. Sie sagt, ich möchte den Fluss überqueren, um auf die andere Seite zu gelangen, doch die Strömung ist sehr stark. Daraufhin sagt der vierte Khalif Rahmatullah, dass Allah seine Diener nicht alleine lässt. Daraufhin trocknet der Fluss aus und ich gelange auf die andere Seite. In einem anderen Traum sah sie auch mich, sagte Hasur. In einem anderen Traum sah sie auch mich in einem Zustand, der sehr beeindruckend für sie war. In einem weiteren Traum sah sie ihre Großmutter, wie sie zu ihr sagt, wenn du nach Islamabad gehst, dann denke auch an mich in deinen Gebeten. Sie sagt, diese Träume waren ein klares Zeichen für mich und so legte ich das Bett ab. Die Menschen an die Hand nehmend zu Ahmadiyya zu bringen und im Herzen den Glauben stärken, wenn das nicht Allahs unterstützende Zeichen sind, was dann? Dann schauen Sie als nächstes ein Land auf dem afrikanischen Kontinent. In einem Dorf hat Allah einen Menschen nicht nur damit gesegnet, das Bett abzulegen, sondern danach auch für die Stärkung seines Glaubens gesorgt. In Burkina Faso, in der Region Dori, in der Jamaat Dhaka, hat ein Ahmadi Khadim namens Jabir auf den Feldern gearbeitet. Terroristen fassten ihn und sagten zu ihm, wir werden dich genauso umbringen, wie wir gestern die Ahmadis in Mahdiabad umgebracht haben. Dann haben sie sein Handy durchsucht und Reden von Ahmadi-Missionaren gefunden. Sie sagten, dass sie all diese Missionare aufsuchen werden, weil diese im Radio die Botschaft der Gemeinde verbreiten. Dann fragten sie nach dem Vater dieses Mannes und sagten, morgen werden wir dein Dorf besuchen. In derselben Nacht ging dieser Mann nach Hause und nahm seine Familie mit nach Mohammedabad, einer Siedlung der Ahmadis in Dori. Sie mussten ihr Zuhause und Hab und Gut zurücklassen. Am nächsten Tag kamen die Terroristen in ihr Dorf und zwangen jemanden zu verraten, wo sich ihr Haus befindet. Sie durchsuchten das ganze Haus und warfen ihre Sachen aus dem Haus. Dabei sagten sie, dass sie jeden Ahmadi hier töten würden. Jedoch waren sie nicht mehr dort und die Ahmadis waren nicht mehr dort und leben zurzeit in Mohammedabad unter der Aufsicht der Jamaat. Mit den Martyrien der Ahmadis in Burkina Faso, die sich ereigneten, die ihr Leben opferten, ist der Glaube der Ahmadis dort nicht gefallen. Vielmehr wird ihr Glaube jeden Tag gestärkt. Diese armen Menschen haben ihr ganzes Hab und Gut, sowie ihr Haus und ihre Einnahmequelle, worauf sie angewiesen waren, alles zurückgelassen.
Doch ihren Glauben haben sie nicht verlassen. Sie haben erst vor wenigen Jahren die Jamaat akzeptiert, die Ahmadiyyat akzeptiert. Doch sie schreiten in ihrem Glauben immer weiter voran. Es ist kein anderes Wesen außer Allah, das ihren Glauben so stärkt. लेकिन अपना ईमान नहीं छोड़ा। इन लोगों को अहमदियत कबूल किए भी चंद साल गुजरे हैं। Auf der einen Seite sehen wir trotz der Verfolgung gegen Ahmadis Bilder festen Glaubens कोई और हस्ती नहीं। und gleichzeitig sieht man auch häufig und wiederholt, wie Allah die Herzen der Menschen für die Akzeptanz des verheißten Messias a.s.w. öffnet. मुखालफत के बावजूद Wie auch er a.s. erklärte, ist dies die Zeit. Suchet und dann wird auch Allah bei der Suche nach der Wahrheit helfen. कि किस तरह खुदा In Zentralafrika gibt es einen Ort namens Yaloke. Der Muallim von dort sagt, wir waren für Tabligh-Zwecke unterwegs und 150 Menschen sammelten sich an, सेंट्रल um uns zuzuhören. Er sagt, dass er eine Rede hielt, in der er über die Zeichen für die Ankunft des verheißten Messias a.s. sprach, und später wurden Fragen gestellt. Der Hauptimam aus der lokalen Gegend namens Sansa Umar Sahib bat darum, etwas sagen zu dürfen. Er begann mit den Worten des Verses und sprich, gekommen ist die Wahrheit und dahingeschwunden ist das Falsche. Siehe, das Falsche schwindet schnell. Hiernach sagte er, weder haben wir die Botschaft, die Sie heute überbracht haben, je gehört, noch haben wir uns darüber informiert zuvor. Aller Preis gebührt Allah, dass die Wahrheit heute unser Dorf erreicht hat. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass ihr den Imam Mahdi alaihi wasallam, wenn er kommt, sofort annehmen sollt. Deshalb werden ich und meine 40 Gefährten in die Jamaat eintreten. Er betete so darüber hinaus, dass Allah sie befähigen möge, der Wahrheit standhaft treu zu bleiben. Darüber hinaus führt Allah auch Gegner zu der Ahmadiyya-Gemeinde. Dafür gibt es auch unzählige Beispiele. In Mali gibt es einen Ort, Niamana, in der Region मुखालफिन को भी Kolikoro. किस तरह जमात की तरफ खींच कर ले आता है, इसके बेशुमार वाक़यात। Es wird berichtet, dass die Gemeinde von Kolikoro dieses Jahr ihre Jalsa Salana dort abgehalten hat. एक जगह है Davor wurden auf dem Radio Ankündigungen zur Jalsa gemacht. Da dieses Dorf sehr entfernt liegt, hat das Radio dort manchmal Empfang und manchmal keinen Empfang. रीजनल जलसा मुनक़िद किया। In diesen Tagen konnte man dort das Radio aber hören. Siddiq Jarrah Sahib, ein Nicht-Ahmadi-Freund, nahm sich vor, an der Jalsa Salana teilzunehmen, als er das Radio verfolgt hatte. रेडियो वहाँ सुनाई Ihn begleitete sein Freund, der ihn zu überreden versuchte, die Lehren der Ahmadiyyat nicht anzuhören. Er sagte immer wieder, dass er die Reden der Ahmadis nicht lauschen sollte, da sie Kafir, also ungläubige Menschen seien. को ना सुनने पर Auf das Beharren von Siddiq Jarrah hin aber besuchten beide Freunde die Jalsa Salana. लेकिन बहरहाल उनके इसरार पर ही Sie legten eine Reise von 80 Kilometer zurück. Straßen in der Form gibt es dort nicht. Nach vielem Herumfragen kamen sie 2 Tage früher beim Jalsa-Gelände an. Der lokale Sadr Jamaat und die Gemeindemitglieder kümmerten sich um die Bewirtung. Schon vor der Jalsa lernten sie die Ahmadiyyat kennen. Während der Tage der Jalsa lauschten sie den Reden, beobachteten die gemeinsame Verrichtung des Tahajjud-Gebets und die Liebe und Aufrichtigkeit der Gemeindemitglieder füreinander. Sie waren sehr beeindruckt. Als sie am letzten Tag als Gäste gebeten wurden, ihre Eindrücke zu teilen, erzählte er die ganze Begebenheit und gab bekannt, die Ahmadiyyat anzunehmen. Sofort im Anschluss wollte auch sein Gefährte, sein Partner sich äußern, der mit ihm war. Er sagte, in Wahrheit bin ich gekommen, um meinen Freund pessimistisch einzustimmen. Nun aber stimme ich selbst der Ahmadiyyat zu. Auch er nahm die Ahmadiyyat an. Kongo-Brazzaville ist auch ein Land in Afrika. Ein Jugendlicher namens Herr Serial beendete seinen FA-Schulgrad des Higher Secondary School. Er begann über die Lehre des Christentums von einem katholischen Missionar aus einem Dorf zu lernen. Nach dieser Ausbildung zum Missionar wollte er mit Unterstützung der Kirche in die Universität. गाँव के कैथोलिक मिशनरी से ईसाइयत की तालीम हासिल करनी शुरू कर दी। In der Zwischenzeit kam es zum Kontakt mit den lokalen Missionaren der Ahmadiyya Muslim Jamaat. यूनिवर्सिटी Er berichtet, dass sie angefangen hatten, ihm die Botschaft des Islam zu verkünden. Er erkannte, dass weder er noch sein Missionarlehrer
der katholische Missionarlehrer, Antworten auf die Argumente der Ahmadiyya Muslim Jamaat hatten. So trat er in die Ahmadiyya Muslim Jamaat ein, statt ein christlicher Missionar zu werden. Nun verkündet er die Botschaft des Islam Ahmadiyyat als ein Da'i ilallah, Rufer zu Gott. In einem Ort der senegalesischen Region Sambakonda wurde eine Tabligh-Veranstaltung geplant. Es wird berichtet, dass vor einigen Jahren dort ein Mann mit seiner gesamten Familie die Ahmadiyyat akzeptiert hatte, die Dorfbewohner sie aber drangsalierten. Dieses Jahr wurde nach mehreren Treffen mit dem Oberhaupt und dem Imam des Dorfes eine Tabligh-Veranstaltung festgelegt. Neben den Häuptlingen und Imamen der Dörfer in der Umgebung wurde auch die allgemeine Bevölkerung eingeladen. Die Gelehrten hielten Reden über die aktuelle Situation des Islam, die Notwendigkeit des verheißten Messias, ob dieses Zeitalter den Messias braucht, die Ankunft des verheißten Messias und der Beitrag der Ahmadiyya Muslim Jamaat für den Fortschritt des Islam. Danach fand auch eine Frage-Antwort-Sitzung statt. Die Menschen, die aus dem Dorf aus der Nähe kamen, sagten, dass sie den Namen der Ahmadiyyat im Nachbarland Gambia gehört hatten, aber sie wussten nichts über die Glaubensbekenntnisse. Heute in der Jalsa haben sie die Erklärung über die Glaubensbekenntnisse gehört, über die Glaubensansichten und kündeten an, die Ahmadiyyat anzunehmen, ohne dass sie Fragen gestellt hatten. Danach stand der Imam des Dorfes auf und verkündete die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyat. Danach kündete ein Häuptling eines Dorfes an, mit seiner Familie die Ahmadiyyat anzunehmen und sagte, wenn irgendjemand unter allen Teilnehmern noch Zweifel hegt, solle er das hier zum Ausdruck bringen. Später werden keine Ausreden akzeptiert. Danach nahmen alle Teilnehmer mit ihren gesamten Familien die Ahmadiyyat an. So bringt Allah einen nach dem anderen zu Ahmadiyyat. Usbekistan ist auch ein Land der russischen Staaten. Dort gibt es einen Neukonvertiten mit dem Namen Herr Muslim Mansur. Er berichtet, früher bekannte ich mich zur Rechtsschule von Imam Abu Hanifa, zur islamischen Rechtsschule von Imam Abu Hanifa. Einmal nahm mich mein Freund zu einem Ahmadi-Lehrer mit, um Arabisch zu lernen. Neben des Arabischstudiums stellte ich meinem Lehrer auch Fragen über den Islam. Ich erhielt so gute Antworten, dass mein Herz Trost fand. Wenn man richtige Antworten haben will, die das Herz berühren, die logisch und rational sind, findet man sie nirgendwo, außer bei der Ahmadiyya Muslim Jamaat. Er sagt weiter, denn uns hat der verheißene Messias diese Antworten gegeben und sie erläutert. Er sagt weiter, als ich ihn fragte, was die eigentliche Quelle dieser Antworten sei, wo man eine Referenz finden könne, stellte uns unser Lehrer die Ahmadiyya Muslim Jamaat vor. Er sagt, dass sein Herz schon im Vorhinein Frieden gefunden hatte. Demnach legte ich das Treuegelübnis ab und schloss mich der Jamaat an. Beten Sie für mich, dass Allah mich auf diesem Pfad Standhaftigkeit schenkt. Dass Allah mir auf diesem Pfad Standhaftigkeit gewährt. Allah eröffnet den Menschen nicht nur die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, sondern zeigt den Menschen auch seine Unterstützung für das Khilafat der Ahmadiyya. Und durch Träume festigt er die Ahmadis schon im Voraus. In Senegal gibt es eine Region namens Tambacounda. Der Muallim dort ging auf eine Tabligh-Reise. Er erzählt, die Muallimin hatten mit dem Tabligh angefangen und die Gemeinde vorgestellt. Als eine Person namens Mohammed Diallo fragte, sind Sie von der Ahmadiyya-Gemeinde? Der Muallim Sahib bejahte dies. Diallo Sahib erwiderte, wie er erst am gestrigen Tag in einem Traum gesehen hat, dass eine Person in seinem Traum vorkam, die sagte, dass von allen Gruppierungen im Islam die Ahmadiyya-Gemeinde wahrhaftig ist und den wahren Islam vermittelt. So trete darin ein. Diallo Sahib erzählte weiter, und nun am nächsten Tag sind sie erschienen. So muss sicherlich etwas Wahres daran sein. Daraufhin zeigte der Muallim Sahib ihm mit dem Handy Bilder der Khalifen der Ahmadiyya. Er hatte ihm auch mein Bild gezeigt. Als er mein Bild sah, sagte er, das ist die Person, die zu mir in meinem Traum kam und auch darin sagte, dass er der Khalif der Ahmadiyya-Gemeinde ist.
Während er diese Begebenheit erzählte, kamen ihm Tränen in die Augen und an Ort und Stelle verkündete er samt seiner Familie, dass er in die Ahmadiyya-Gemeinde eintreten wird कांगो und किंशासा er macht auch Tabligh heutzutage. कई सैकड़ों मीलों का फासला Dann gibt es eine weitere Begebenheit, wo die Ahmadiyya infolge eines Traums akzeptiert wurde. Diese ereignete sich सदर in जमात वहाँ के Kongo-Kinshasa, jetzt wieder ein komplett anderes Land, hunderte Meilen entfernt. ईसाइयत से अहमदी Dort हुए gibt es einen lokalen Sadr सदर Jamaat, जमात den के वो दीन Vorgesetzten der यहाँ तबलीग Jamaat, के लिए आए Basim Munir, der मैं vom इस्लाम की बदश Christentum zu तरबियत से Ahmadiyya konvertiert ist. एक Er और फायदा erzählt, है ना गैर मुसलमान als die Missionare der Gemeinde hierher वहाँ जो है kamen, um die इस्लाम का Botschaft बड़ा zu verkünden, hatte ich den जिस Islam इस्लाम noch की als eine तायद भी वहाँ से terroristische जारी Religion betrachtet. वो Genau मेरे das लिए ist अजीब eben था die Propaganda der Nichtmuslime über और den ईसाइयत Islam. से मैं वैसे ही इत्तला Aber चाहता der था Islam, über den कि die सदर एक Ahmadi-Missionare नॉन कमर्शियल erzählten, war für परस्पेक्टिव mich दुआ करें ungewohnt und erstaunlich. Am इसी दौरान Christentum एक hatte ich रात sowieso में kein ख्वाब में Interesse देखा mehr. Ich sah, कि एक wie sich बुजुर्ग आदमी कहते हैं alles dies zutrug कि इनको und ich छोड़ war दो sehr मुझे beunruhigt. रखवा So दो fing ich an zu beten. इस बात की Ich ताबीर sah करके währenddessen अहमदियत in में der गए Nacht einen Traum. तो ईसाइयत में Darin शमूलियत की kam eine weise Person zu mir und sagte, चुनांचे वो lassen Sie los. शमूलियत अख्तियार कर Und diese चार Person zu mir sagte, फौज lasse sie los und komm hierher. तरीका Allah erklärte mir folgende Deutung dieses Satzes. Ich soll das अब्दुल्ला Christentum loslassen und zu Ahmadiyya की kommen. ज़रूरत है So habe ich das Bad abgelegt कहते हैं und bin in चांबा die Ahmadiyya eingetreten. Ein हमारे anderes Ereignis aus Tschad, मुस्लिम जात einem के weiteren शहजादों Land को in मौलाना Afrika. Es handelt अब्दुल von कादिर Abdullah Musa, der von einem मिशनरी का arabischen काम Stamm जिसमें abstammt. मौलम साहब उनके इलाके में भी Der गए leitende Missionar dort in तो Tschad मौलम hat साहब geschrieben, दूसरी दफ़ा उनके यहाँ einer आए unserer lokalen Muallimin ging los, उनको um ihn zu हुकूक treffen. इस्लाम की किताब Der Muallim ging इस्लामी असूल की auch फ़िलासफ़ी in ihre Region für eine Arbeit von वो जो Humanity है First. थी पढ़ने के लिए Als गए der Muallim das zweite Mal in कुछ ihren अरसे के Ort बाद ging, hat er ihm अब्दुल्ला dann das साहब Buch des verheißten Messias, हज़रत die आए Philosophie der ज़ियारत Lehren des Islam in arabischer और Übersetzung zum उनसे Lesen जो है gegeben. रब्ता किया Nach ein paar Wochen kam Abdullah Sahib in die उनसे Hauptstadt इसी von हवाले के Tschad. सवालात Er किए hatte den Muallim kontaktiert und stellte आपने Fragen हकीकत über den मसले Tod पूछे Jesu. उलमा से बहुत पूछा Er sagte, ich habe किसी über ने das तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया रात Ich भर habe क़याम viele करके Gelehrte अर्ज़ über किया die Glaubenslehre des Lebendigseins रात भर Jesu वहाँ टाइम befragt, दिया और aber हज़रत से keiner konnte mir हज़रत से zufriedenstellende Antworten geben. सवालात करते रहे Die Nacht hatte er bei dem Muallim कहा कि Sahib अल्लाह ताला से verbracht. दुआ करता Die हूँ कि ganze ऐसा Nacht करे stellte er Fragen über die Ahmadiyya und über सुबह den को जब verheißten नमाज Messias. पढ़ने के लिए सोया Dann sagte तो er, परेशान बेदार ich हुआ werde zu Allah beten, और sodass अब्दुल्ला er mich साहब recht कहने लगे leitet. Dann am कि nächsten वो Morgen nach dem आपने जो आवाज़ Fajr-Gebet सुनाई schlief er ein, सुनी doch plötzlich wachte er auf. Er sagte zum Muallim Sahib, als ich geschlafen habe, habe ich im Traum eine Stimme gehört, के मतलब die den बताया कि Versteil sagte, जमात अहमदी Ya'ati min ba'dismuhu Ahmad, ठीक है इसमें also ये भी der सही है nach mir kommen wird, sein Name wird अब्दुल्ला साहब Ahmed कहने sein. लगे खुदा ताला Als ने der मुझे Muallim Sahib और ihn über diesen Vers informierte, ये भी dass पढ़ेगा darin ein Argument für die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyya-Gemeinde इसका liegt, मतलब है sagte Abdullah Sahib, तो वो Gott hat mich nun recht geleitet. अहमदी हो गए Außerdem ist er आखिरी gebildet, लाइन है was die arabische Sprache angeht. Wie dem auch sei, अमेरिका auch के das इलाके ist eine Bedeutung von dem Vers जजीरा है und so ist er dann Ahmadi geworden. वहाँ के Als nächstes eine बुजुर्ग लोग Begebenheit auf den लाजर साहब Marshallinseln. Diese Republik ist ein kleiner Inselstaat in नवाज कहते हैं Amerika. Der Missionar von dort schreibt, dass Hamal Lajer Sahib साहब ने ein रब्ता किया Professor an कि der ये Hochschule आयत ist. का माशरे ज़बान Er में तर्जुमा musste करने einen Vers, की ज़रूरत थी der Muallim Sahib musste einen Vers des Heiligen उसने Koran जरिए जब उनको पढ़ in दिया die marschalesische तो Sprache उन्हें जब ये übersetzen, मालूम हुआ कि ये कुरान करीम की आयत है तो घबरा गए wofür der Missionar den Professor kontaktierte. Als er zum Übersetzen zu ihm ging und der और Professor feststellte, dass ein इस्लाम Koranvers दीन übersetzt werden हयात sollte, wurde कहने er लगे nervös. Der Islam war für ihn कि etwas ganz मुस्लिम Neues. उम्मत का Er ऐसा खौफ sagte, महसूस ich habe immer Angst davor, irgendetwas खासतौर पर Religiöses zu इसलिए कि बाइबल और übersetzen, कुरान के vor दरमियान allem सदी का weil zwischen इख्तिलाफ der है Bibel und dem Koran ein बहरहाल großer उन्होंने Unterschied हुक्म दे herrscht. दिया Nichtsdestotrotz hatte er die कि अपना Übersetzung दाद दिया gemacht. Der कि Missionar मुझसे erzählt, माशरी ज़बान nach ein सीखी paar Monaten hatte ich begonnen, तो die ज़बान सीखने की marschalesische मुश्किल हो Sprache गई von dem Professor zu erlernen. इस दौरान कई Er बार kam zum Unterrichten in die इस्लाम के बारे Moschee, में währenddessen es oft zum Gespräch über den Islam हज़रत kam. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Ich तालीमात से stellte ihm die मुताबिक Lehren des heiligen Propheten हज़रत sallallahu alaihi wasallam मसीह vor, इस्लाम की तालीमात से infolgedessen der मुताबिक Professor nun sehr gut über die लेकिन मेरा ऐसा islamischen नहीं Lehren गुजरा informiert war. कि Ich hatte kurz zuvor, also Huzur, मैंने ich hatte ये kurz कुरान के zuvor der ज़बान में Jamaat शरीक auf den अपने Marshallinseln die Anweisung gegeben, हज़रत das मसीह Buch des किताब verheißten कुरान Messias मजीद का al-Islam, unsere माशरे ज़बान Lehre, में तर्जुमा in करूँ die marschalesische Sprache zu तालीम übersetzen, तरबियत की बहुत denn ज़रूरत die होती है religiöse Erziehung neuer Ahmadis ist immer तो कहते sehr हैं फिर vonnöten. लाजर साहब से इस बारे में बात की Der तो Missionar sagt उन्होंने hierzu, मदद करने पर रज़ामंदी ज़ाहिर की ich habe dann wieder mit Lajer Sahib diesbezüglich अब कहते हैं कि इस्लाम के बारे में Ich habe dann नई और wieder भी मदद Lajer चाहते Sahib, den Professor, इस बार उन्होंने diesbezüglich अपनी gefragt नौकरी की und er पोस्ट war के बारे bereit, में bei der भी किया Übersetzung zu helfen. फिर मैंने Er berichtet कहा weiter. कि दुआ करें
Mittlerweile hatte sich seine Auffassung vom Islam komplett geändert. Dieses Mal erwähnte er außerdem, dass er sehr besorgt um seine Arbeitsstelle gewesen ist. Ich sagte ihm daraufhin, er solle beten, aber nicht im Namen Jesu, sondern Allah ansprechend beten. So pflegte er zu beten und wenige Wochen später hatte das Kultusministerium eine neue Abteilung in seinem Bereich eröffnet und ihm die Arbeitsstelle gegeben. Er hatte sich dort beworben und sofort die Stelle erhalten. Der Professor erzählte, wenn ich nun bete, hüte ich mich davor, im Namen Jesu zu beten. Stattdessen bete ich zu Allah. Stattdessen bete ich zu Gott. Nach einer Weile bekam er auch die Genehmigung für die Arbeitsstelle. Nachdem er dieses Zeichen der Akzeptanz des Gebets gesehen und die Worte des verheißenen Messias a.s. gelesen hatte, legte Lajer Sahib das Bett ab und die maschalesische Übersetzung des Buches des verheißenen Messias a.s. Unsere Lehre wurde ebenfalls abgeschlossen. Sehen Sie, wie Allah der Allmächtige die Herzen der Menschen zum Islam und verheißenen Messias a.s. lenkt. Einst behauptete das Christentum, auf der ganzen Welt seine Fahnen zu hissen. Und jetzt sind es die Christen, die sich unter dem Banner des Gesandten Allahs, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, versammeln. Wenn diese sogenannten Hüter der Religion es nicht schaffen, trotz all dem ihre Augen nicht zu öffnen, dann ist ihre Angelegenheit Gottes Sache. Die Arbeit, die Allah durch die Gemeinde des verheißten Messias a.s. umsetzen lässt, um die Botschaft des Islam bis an die Enden der Welt zu tragen, wird inshallah ta'ala definitiv sich ausweiten, wachsen und gedeihen. Es gibt keinen, der diese göttliche Mission, diese göttliche Sache stoppen kann. Aber auch jeder Ahmadi sollte verstehen, dass es nicht nur ausreicht, an den Anspruch des verheißten Messias a.s. zu glauben, sondern wir sollten in uns jene reinen Veränderungen hervorrufen, die von Allah gesandte Lehre wahrhaftig widerspiegeln. Eine Veränderung, die widerspiegelt, dass man mit Taten der Sunna, der Praxis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgt. Erst wenn dies vorliegt, werden wir zu Erben der huldvollen Gaben Allahs werden. Möge Allah uns auch dazu befähigen. Beten Sie weiter stetig für die Palästinenser. Möge Allah sie von dieser Grausamkeit erlösen, die gegen sie begangen wird. Wie behauptet wird, herrscht nun für ein paar Tage eine Feuerpause, damit lebensnotwendige Hilfslieferungen möglich sind. Doch was wird danach passieren? Werden sie etwa nach den Hilfslieferungen wieder anfangen zu töten? Die Intentionen der israelischen Regierung jedenfalls erscheinen gefährlich. Denn einer ihrer Regierungsberater hat in den letzten Tagen seinen Austritt aus der Regierung angekündigt, wenn nach dieser Feuerpause nicht sofort wieder der Krieg aufgenommen werde. Das sind die Denkweisen dieser Leute. Die Großmächte bekunden zwar äußerlich Mitleid, aber sie wollen keine Gerechtigkeit üben und nehmen diese Angelegenheit gar nicht ernst. Sie denken, der Krieg würde nur bis dort begrenzt bleiben, während sie sich gar nicht erst richtig bewusst darüber sind. Aber die Vernünftigen unter ihnen fangen auch schon an zu sagen, dass dieser Krieg nicht nur auf die dortigen Regionen begrenzt bleiben, sondern sich ausweiten und auch ihre eigenen Länder erreichen wird. Die muslimischen Regierungen haben nun auch angefangen, sich dagegen auszusprechen. So soll der König Saudi-Arabiens auch gesagt haben, dass die Muslime eine gemeinsame Stimme darstellen sollten. Und tatsächlich müssen sie auch gemeinsam eine Stimme erheben. Und hierzu muss nun konsequent auch eine Bemühung unternommen werden. Möge Allah ihnen, als da dieses Bewusstsein in ihnen aufgekommen ist, auch ermöglichen, dies in die Tat umzusetzen. Wie dem auch sei, widmen sie den Gebeten sehr viel Aufmerksamkeit. Nach dem Gebet werde ich auch einige Totengebete in Abwesenheit leiten. Zuerst werde ich Abdus Salam Arif Sahib Murabbi Silsila gedenken. Im Alter von 54 Jahren ist er in den letzten Tagen verstorben. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er war durch Allahs Huld Musi, also Anhänger des Wasiyyat-Systems der Jamaat. Seine Familie und Verwandtschaft fand durch seinen Urgroßvater mütterlicherseits zu Ahmadiyya, Haji Hassan Khan Sahib, der 1937 in der Ära des zweiten Khilafats die Ahmadiyya angenommen hatte. Die Ehefrau des Verstorbenen ist schon zuvor gestorben. Allah hatte ihm 2 Söhne geschenkt. Beide Söhne sind Hafiz Quran, also beherrschen den Koran komplett auswendig. Einer ist darüber hinaus Murabbi Silsila, der andere ist auch Waqf Zindagi, der sein Leben also dem Dienst der Gemeinde verschrieben hat.
Ich denke zumindest, dass auch der andere Bruder Waqf für Zindagi ist. Sein Sohn Abdul Momin, der Murabbi Silsila ist, sagt, er, also der Vater von ihm, war sehr liebevoll. Er hat uns mit sehr viel Liebe erzogen. Er hatte nicht nur Liebe zu seinen Kindern, sondern auch eine auf Verbundenheit und Liebe basierende Beziehung zu seiner Verwandtschaft. Zu den anderen Mitmenschen hatte er auch ein sehr liebevolles Verhältnis. Genau aus diesem Grund kamen sehr viele Leute nach seinem Tod und brachten zum Ausdruck, dass sie mit ihm in Kontakt standen. Der Sohn sagt weiter, er hat in unsere Herzen die Liebe zu Allah und dessen Gesandten, zum verheißten Messias ﷺ und zum Khilafat dermaßen stark eingepflanzt, dass diese niemals aus unseren Herzen verschwinden kann. Vielmehr hat er uns gesagt, dass wir auch unseren Nachkommen dies vermitteln und dazu anhalten sollen. Genau, beide Brüder sind Waqf, also der andere Bruder ist ebenfalls Waqf. Er sagt, als unsere Mutter verstarb, legte er uns nahe, Geduld zu üben, uns in Geduld zu üben, und auch selbst legte er Geduld an den Tag. Ein Freund von ihm namens Raja Mubarak Sahib, der ebenfalls Murabbi ist, sagt, ich war sein Klassenkamerad in der Jamia und auch später im Tätigkeitsbereich nach Absolvieren der Jamia habe ich die meiste Zeit mit ihm verbracht. Er war ein engelhafter Mensch. Seine Gottesdienste hatten ein hohes Niveau und er war auch ein sehr ehrbarer und weiser Mensch. Ich habe viel von ihm gelernt. Seine Sprache war sehr kultiviert. Er stützte seine Aussagen immer mit Argumenten. Er stritt sich nie mit jemandem. Andere Leute stritten sich mit ihm, überschritten auch das Maß, doch er begrüßte sie immer offen und mit Freundlichkeit. Er hatte nie versucht, jemanden zu demütigen oder bloßzustellen. Er kümmerte sich um jeden. Und genau das ist auch das wahre Merkmal eines wahren Murabbis. Er sagt weiter, wo auch immer er lebte, pflanzte er die Liebe zum Khilafat in die Herzen unzähliger Leute. Er hat mit einer solchen Tiefgründigkeit die Gemeindemitglieder erzogen, dass von überall, wo er wohnhaft war, Leute zum Zeitpunkt seines Todes kamen und bei der Erwähnung von Murabbi Sahib in Tränen ausbrachen und sagten, unsere Gemeinde ist jetzt weise geworden. Er ging mehrere Meilen zu Fuß, wenn er sich auf Touren begab. 5 bis 10 Kilometer legte er einfach zu Fuß zurück. Wenn ihm gesagt wurde, dass die Jamaat es zur Vereinfachung anbietet und er sich ruhig die Kosten für Fahrten mit der Rikscha besorgen kann, erwiderte er, was stört es euch, wenn ich die Kosten der Jamaat spare? Er machte seine Jamaat-Touren also zu Fuß. Mehrere Meilen legte er dabei zurück. Möge Allah seine Ränge erhöhen und möge Allah der Jamaat immer solche treuen und fleißigen Murabbis geben. Amin. Und seiner Nachkommenschaft gewähren, seine Tugenden und frommen Taten fortzuführen. Als zweites erwähne ich Herrn Mohammed Qasim, der heutzutage in Kanada war und als Naib Nazim Betul Mal Kharj gedient hat. Er war ein Pensionär, dann starb er mit 80 Jahren. Wir gehören Allah und zu ihm kehren wir heim. Er war der Sohn von Herrn Nasir Ahmed Khan und der Schwiegersohn von Qazi Muhammad Nasir Laib. Sein Sohn Muhammad Khalid Khan berichtet, er, also der Verstorbene, bekam die Möglichkeit, die Zeit von 4 Khalifen zu erleben. In der gesamten Ära des 3. Khalifen hatte er darüber hinaus die Möglichkeit, im Büro des Privatsekretärs des Khalifen zu dienen. Als Kapitän in der Mujahid Force erhielt er die Möglichkeit, seinem Land und seiner Gemeinde zu dienen. Während des Krieges bildete sich eine Furqan Force. Auch dort erhielt er die Möglichkeit zu dienen. Er verrichtete täglich das 5-malige Gebet und rezitierte den Koran. Auch seine Kinder wies er dazu an. Er war ein hervorragendes Beispiel für Einfachheit und Ehrlichkeit. Er wies auch seine Kinder an, eine Bindung zum Khilafat aufzubauen. Er war wie ein blankes Schwert für das Khilafat. Möge Allah ihm vergeben und barmherzig mit ihm sein und seine Kinder dazu befähigen, seine Tugenden weiterzutragen. Als nächstes gedenke ich Herrn Abdul Karim Qudsi Sahib, der in den letzten Tagen verstorben ist. Er war ein bekannter Dichter unserer Gemeinde. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Die Ahmadiyya trat in seine Familie durch seinen Vater Mia Allah Ditta Sahib, der 1934 an der Hand von Hazrat Muslim Maud das Bait ablegte. Nachdem dieser Ahmadi wurde, hat er sein restliches Leben als Waqf verbracht und viel Tabligh gemacht.
Er hat viele Familien konvertiert und hat das ganze Leben mit dem Geiste des Waqf der Gemeinde gedient. Die Ehefrau des Verstorbenen ist Frau Bushra Karim Sahiba. Ihr Nikah, also die islamische Trauung, wurde von Hazrat Khalifatul Masih II. Anhu verlesen. Sie haben zusammen 4 Kinder, darunter einen Sohn, Herrn Abdul Kabir Qamar, der als Murabbi dient und heutzutage an der Jamia Ahmadiyya in Rabwa lehrt. Qudsi Sahib selbst diente auch der Gemeinde. Er diente für 30 Jahre als Sekretär Mal im Bezirk Lahore. Er hat außerdem in unterschiedlichen Bereichen gearbeitet. Seine Gedichte waren sehr gut. Er schrieb Gedichte. Es gibt auch eine Kollektion seiner Gedichte. Sein Werk wurde auch schon bis zu einem großen Grad publiziert. Aber eine außergewöhnliche Leistung von ihm ist die Urdu- und Punjabi-Übersetzung in lyrischer Sprache des arabischen Qasida Ya Aina Faizillahi wal Irfani. Des Weiteren hat er 313 Verse aus Dur-e-Samin ins Punjabi übersetzt. Es gab einen Lebensabschnitt, wie er es selbst formuliert, in dem er etwas den Verstand verlor und er dachte, dass er etwas freier von der Gemeinde leben müsste. Er hat selbst von dieser Zeit geschrieben. So schreibt er, dass er 1968 von seinem Dorf Pandori nach Lahore zog zum Arbeiten und als er dahin kam, bekamen die weltlichen Gedanken einen Boden zum Wachsen. Er betete zwar, ging aber nur manchmal in die Moschee, manchmal nicht, weil die Moschee weit entfernt war, der Jamaat. Er verrichtete manchmal das Freitagsgebet, manchmal nicht. Er berichtet, dass er einmal zu einem Freund eingeladen war. Neben dem Haus seines Freundes befand sich eine Moschee der Nicht-Ahmadi-Muslime, wo sie hingingen, um das Freitagsgebet zu verrichten. Der Zustand des dort predigenden Maulvis, den er beschreibt, den ich auch gleich ausführen werde, also auch heute verhält es sich nicht anders mit den Maulvis. Jedenfalls, so berichtet Qudsi Sahib, der Maulvi kritisierte in der Hälfte seiner Predigt die Firma Shazan. Shazan sind Getränke, die in Ahmadi-Fabriken produziert werden. Jedenfalls sagte er, dass der Maulvi neben anderen Sachen den Betenden erzählte, dass diese Leute darin auch Erde aus Rabwa beimischen würden. Das heißt, dass sie die Erde Rabwas in die Shazan-Getränke angeblich beimischten. Deshalb solle man das keinesfalls trinken. Qudsi Sahib sagt, ich hörte mir zwar die Khutbah an, doch ging von dort fort, ohne das Gebet zu verrichten. Mein Freund fragte, was passiert sei. Ich sagte, hast du dir nicht den Schwachsinn des Maulvis angehört? Er antwortete, ignoriere es. Sie sagen so etwas oft. Jedenfalls aßen sie danach etwas. Als sie nach dem Essen rausgingen, sahen sie, dass der Maulvi an einem Laden stand und selbst ein Shazan-Getränk trank. Er sagt, ich konnte mich nicht zurückhalten und ging zum Maulvi und fragte, Sie haben eben so viel Negatives gegen Shazan gesagt und jetzt trinken Sie es selbst? Der Maulvi antwortete, der Arzt hat mir gesagt, dass ich keine Süßgetränke zu mir nehmen soll, außer Shazan, da dies natürlich ist. Deshalb trinke ich es als ein Medikament. Dann sagte ich, was es dann mit dem Vermischen der Erde aus Rabwa auf sich habe. Daraufhin sagte er laut lachend, der Maulvi, wenn wir diese Art von Geschichten nicht erdichten würden, wie soll dann unser Geschäft fortbestehen? Sie beschuldigen uns also, wir würden ein Geschäft mit der Religion betreiben. Dabei sind sie es selbst, die Geschäfte betreiben mit der Religion, die Maulvis. Wie dem auch sei, er hat viele Erlebnisse gehabt. Er hegte eine immense Bindung zum Khilafat. Er versuchte auch, diese Bindung an seine Kinder und Nachkommen weiterzugeben. Wie ich bereits sagte, war er ein großer Poet der Gemeinde, was er auch als große Auszeichnung ansah. Er las auch in Poesieveranstaltungen der Jamaat vor. Er hatte die Möglichkeit, zahlreiche Nazm, also Gedichte, für die Jamaat zu schreiben. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben und barmherzig mit ihm sein. Die nächste Erwähnung ist von Herr Mia Rafiq Ahmed Gondal Sahib. Auch er ist in den vergangenen Tagen im Alter von 81 Jahren verstorben. Wahrlich Allahs sind wir und zu ihm kehren wir heim. Mit der Gnade Allahs des Allmächtigen war er Musi. In seiner Familie wurde der Grundstein der Ahmadiyya durch seinen Großvater väterlicherseits, Hazrat Mia Khudabakhsh Gondal aus Kot Momin, gelegt. Er war der einzige Ahmadi in seiner Familie gewesen. In der Zeit vom verheißten Messias al-Islam, als die Pest sich ausbreitete, schwollen auch seine Lymphknoten an. Es wurden ja hier Zeichen dargelegt in der Ansprache. Auch seine Begebenheit von diesem Gefährten des verheißten Messias al-Islam, das Bad,
ist ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Für die Behandlung ging er nach Behra. In Behra las er die Bekanntmachung des verheißenen Messias al-Islam, dass wer in seine vier Wände eintritt, der wird gerettet werden. Als er zurück nach Hause kam, sagte er, dass er nach Qadian ging. Als er in Qadian ankam, war der verheißene Messias al-Islam gerade dabei, in der Mubarak-Moschee etwas zu schreiben. Er wollte etwas sagen, doch aufgrund der Beschäftigung des verheißenen Messias konnte er nichts sagen. Jedenfalls, als der verheißene Messias al-Islam fertig war, stellte er sich dem verheißenen Messias al-Islam vor und teilte ihm mit: Ich komme wegen ihrer Bekanntmachung in Bezug auf den Schutz vor der Pest, dass wer in dieses Haus eintritt, der wird vor der Pest geschützt sein. Deshalb komme ich sie treffen. Wie dem auch sei, sie hatten ein Gespräch, er legte das Treuegelübde ab und nach dem Treuegelübde bildeten sich auch die Schwellungen zurück. Er sah dies auch als Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam an und pflegte davon zu erzählen. Der verstorbene Herr Mia Rafiq Gondal Sahib und seinen Sohn griffen einmal Studenten an und verprügelten die beiden sehr, aus Feindschaft. Als die Studenten seinen Sohn verprügelten, kam er aus dem Haus raus, um ihn zu retten. Hierbei wurde er auch selbst verletzt und sein Arm wurde gebrochen. Jedenfalls ertrug er auch Schläge für die Jamaat. Er war der Schwiegersohn von Hazrat Malik Maulvi Sahib Kokar. Die erste Ehefrau von Herrn Malik Maulvi Sahib war die Tochter von Hazrat Mir Ishaq Sahib. Das heißt, die Ehefrau des Verstorbenen war die Enkelin mütterlicherseits von Hazrat Mir Ishaq Sahib. Er hat einen Sohn und zwei Töchter hinterlassen. Der Sohn und eine Tochter leben in Amerika. Die andere Tochter, Rifat Sultana Sahiba, ist Ehefrau von Herrn Dr. Mashood Ahmed, der im Fazl Umar Krankenhaus in Rabwa tätig ist. Seine Ehefrau schreibt: Er verrichtete stets die Gebete und das Tahajjud-Gebet. Er kümmerte sich sehr um die Armen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben und barmherzig sein. Möge er auch seine Kinder dazu befähigen, seine frommen Taten fortzuführen. Die letzte Erwähnung ist von der geehrten Frau Nasima Lake Sahiba aus Amerika. Sie war die Ehefrau des ehrenwerten Märtyrer Herrn Sayyid Lake Ahmed Sahib Shahid aus Model Town Lahore. Auch sie verstarb in den vergangenen Tagen. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sie kam in Bhagalpur, Indien, zur Welt. Ihr Vater Abul Hassan Sahib war kein Ahmadi. Ihre Mutter, Frau Amatul Bara Sahiba, legte selbst das Bad ab und trat der Ahmadiyyat bei. Es gab diese Praxis damals, beziehungsweise es kam auch damals vor, dass wenn eine Frau alleine das Bad abgelegt hatte, es auch solche Ehemänner gab, edle Männer, die nicht versuchten, ihre Ehefrauen vom Glauben abzukehren, von der Ahmadiyyat abzuwenden. Wie dem auch sei, die Mutter wurde Ahmadi, der Verstorbenen. Aufgrund des standhaften Glaubens ihrer Mutter und ihrer festen Bindung zu Khilafat wurden die Töchter in Ahmadi-Familien vermählt. Alle Schwestern der Verstorbenen sind Ahmadi. Ihre Tochter Humaira Sahiba, die in Amerika lebt, sagt: Sie, also meine Mutter, die Verstorbene, war vollständig mit der Jamaat und Khilafat verbunden. Sie hatte ihr Leben dem Dienste des Glaubens verschrieben. Sie vereinte die wahrhaftige Liebe für die Jamaat und die Liebe zur Menschheit. Ihr Herz war voller Mitgefühl. Sie bemühte sich vor allem immens für mittellose Menschen und Menschen aus ihrer Umgebung und um ihr Leben zu verbessern. Dann hat sie eine Tochter, Frau Nusrat Sahiba. Sie lebt hier in Walsall, UK. Sie sagt: Sie war äußerst loyal, dem Khilafat gehorsam und hielt fest am System der Gemeinde. Sie war eine äußerst furchtlose Frau, die stets das Rechte sagte und nie davon zurückwich. Sie verabscheute Rituale und falsche Bräuche und auch ihren Kindern wies sie dies bezüglich stets an, dass ein Ahmadi sich vor jeglichen solchen Schlechtigkeiten fernhalten sollte. Mit der Gnade Allahs des Allmächtigen war sie Musia. Zu den Hinterbliebenen gehören 4 Söhne und 4 Töchter. Eine ihrer Söhne ist Arzt in Amerika. Während unserer Touren ist er auch immer dabei. Er leistet sehr viel Dienst. Möge Allah, der Allmächtige, der Verstorbenen vergeben und gnädig sein und ihre Kinder dazu befähigen, ihre Wohltaten fortzuführen. الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر